من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وألف بين قلوبهم لو أن des gnädigen des immer barmherzigen. Allah Ta'ala hat in diesem Vers 64 der Surah Al-Anfal die Liebe der Gefährten des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erwähnt, mit folgenden Worten: Und er hat Liebe in ihre Herzen gelegt. Hättest du auf alles aufgewandt, was auf Erden ist, du hättest doch nicht die Liebe in ihre Herzen zu legen vermocht. Allah aber hat Liebe in sie gelegt. Wahrlich, er ist allmächtig, allweise. Liebe Brüder und Schwestern, die Ausführung dieses Verses hat erst gestern unser geliebter Imam, unser Khalifa al-Masih, möge sein Helfer sein, in seiner Freitagsansprache erwähnt und ausgeführt und gesagt, dass kein Mensch die Macht dazu hat, eine solche Liebe und Aufrichtigkeit zu schaffen, die die Gemeindemitglieder für das Khilafat-Empfinden und der Khalif der Zeit für die Gemeindemitglieder empfindet. Das heißt, diese beschriebene Liebe, die einzig durch die Hand Gottes in die Herzen der Jamaat-Mitglieder eingepflanzt werden kann, finden wir heute in der Beziehung zwischen dem Kalifen der Zeit und seinen Gemeindemitgliedern. Ebenfalls geht aus diesem Vers hervor, dass diese Liebe nur durch Allah Ta'ala in unsere Herzen entstehen kann. Das heißt, wir sollten auch sehr viel Dua immer machen, sehr viel zu Allah Ta'ala dafür beten, dass diese Liebe in unseren Herzen immer weiter zunimmt für unseren geliebten Imam, für den Kalifen der Zeit. Also das Muslim Maud Delano hat einmal einen sehr interessanten Gedanken geäußert. Das ist ein sehr interessantes Gedankenspiel, welches wir einmal selbst alle durchgehen sollten oder immer wieder vor Augen führen sollten. Denn dieser Gedanke erfüllt unsere Herzen automatisch mit sehr viel Genuss, mit sehr viel Dankbarkeit, aber auch unsere Verantwortung, die wird uns vor Augen geführt durch diesen Gedanken. Also Muslim Maud sagte einmal, wenn wir heute die Jamaat-Mitglieder nehmen würden und in die Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam legen würden, so würden sie ohne Schwierigkeiten, jedes einzelne Jamaat-Mitglied würde ohne Schwierigkeiten sich sofort perfekt einfügen. Sofort wäre der Gehorsam, die Liebe gegenüber dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, die Ausführung der Gebote wäre da. Aber wenn wir die Nicht-Ahmadi-Muslime heute in die Zeit des heiligen Propheten, wartet einen Moment, ich habe dieses Gebot nicht verstanden, ich habe diese Anweisung nicht begriffen. Das ist ein sehr schönes Gedankenspiel, welches uns vor Augen führt, eine welch große Segnung wir durch Allah bekommen haben, durch das Khilafat, durch das Nizam al-Khilafat. Und es macht uns auch deutlich, welche Verantwortung wir haben. Es ist ein Maßstab, um festzustellen, wie unser Gehorsam, wie unsere Liebe eigentlich ist. Heute möchte ich, wir haben gestern in der Freitagsansprache von Rasul Akbas, möge er sein Helfer sein, die Liebe zu hören bekommen und erfahren, die die Jamaat-Mitglieder für den Kalifen der Zeit empfinden, wie sie dann zum Beispiel durch Briefe äußern. Ich möchte die andere Perspektive heute erwähnen, das heißt die Liebe der Khulafa für die Jamaat-Mitglieder. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat ja einmal gesagt, die besten eurer Anführer sind jene, die ihr liebt und die euch lieben. Und für die ihr betet und die für euch beten. Die Khulafa al-Mahdi, meine lieben Brüder und Schwestern, sind das praktische Beispiel dieser Aussage. Nun möchte ich einige Ereignisse aus dem Leben der Khulafa erwähnen, die dieses noch einmal verdeutlichen. Also der Jordi Hakim bin Said war ein Gefährte des Geistes Messias Islam und seine Ehefrau hat bei der Geburt des ersten Kindes unter großen Schmerzen gelitten. In dieser schwierigen Zeit ging also der Jordi Hakim bin Said um Mitternacht zur Haustür von Hazrat Hakim Nuruddin klopfte. Als Hazrat die Tür öffnete, berichtete Hazrat Hakim bin Said von den Schmerzen seiner Ehefrau und bat Rasul
Silano und gebete. Rasur Silano ging sofort ins Haus, brachte eine Dattel, sprach ein Gebet darauf und sagte: Geben Sie diese hier Ihrer Ehefrau zu essen und benachrichtigen Sie mich, sobald das Kind geboren wurde. Also das Dienstleister Silano berichtet: Ich ging zurück, gab die Dattel meiner Ehefrau zu essen und schon nach kurzer Zeit, durch die Gnade Allahs, wurde unsere Tochter geboren. Es war schon sehr spät in der Nacht geworden. Also dachte ich mir, es sei nicht angebracht, Rasur Silano in dieser Uhrzeit noch zu stören. Zum Viertelgebet teilte ich Rasur Silano mit, dass das Kind geboren wurde, nachdem meine Frau Dattel gegessen hatte. Daraufhin sagte Rasur Silano: Mir Kindin, du hast deiner Frau die Dattel zu essen gegeben und deine Tochter wurde geboren. Danach sind du und deine Ehefrau in Ruhe eingeschlafen. Hättest du mich auch benachrichtigt, so hätte ich auch schlafen können. Ich bin die ganze Nacht wach geblieben und habe für deine Ehefrau gebetet. Doch Jahidin Silano, als er dieses Ereignis erzählt hat, ist er in Tränen ausgebrochen. Er fing ungehemmt an zu weinen und sagte: Hier ist dieser wertlose Diener, Hindi, und da ist der großartige Nuruddin. Als das Khalifatul-Masih al-Awwal Silano im Jahre 1910 vom Pferd gefallen war und sich auch dabei stark verletzt hatte, war dies ein sehr erschütterndes Ereignis für die Jamaat-Mitglieder. Und diese Liebe zum Kalifen der Zeit hat dazu geführt, dass die Jamaat-Mitglieder, Männer, Frauen, Kinder, alle zum Haus von der Khalifatul-Masih al-Awwal Silano geströmt sind. Und große Menschenmassen haben sich dort versammelt. Khalifatul-Masih al-Awwal Silano hat dieses mitbekommen und diese Unruhe unter den Jamaat-Mitgliedern gesehen. Er schickte die Botschaft an die Jamaat-Mitglieder: Es geht mir gut und ich habe keinerlei Furcht oder Angst. Und dann sagte er, sie sollen ihre Namen aufschreiben lassen und heimkehren. Ich werde für alle beten. Auch unter solchen Umständen, liebe Brüder und Schwestern, sehen wir, wie groß die Liebe des Kalifen der Zeit für die Jamaat-Mitglieder ist. Einmal hatte Sulanber, möge er sein Helfer sein, unser geliebter Imam, gesagt, dass für Außenstehende es nicht möglich ist zu sehen oder zu erkennen, ob die Liebe der Jamaat-Mitglieder, der Ahmadis, für ihren Kalifen größer ist oder ob die Liebe des Kalifen der Zeit für die Ahmadis größer ist. Wir können uns noch gut daran erinnern, dass vor einigen Jahren unser geliebter Imam, das Khalifatul-Masih, möge er sein Helfer sein, sich verletzt hatte. Und wir wissen ebenfalls, wie mit Trauer und Sorge und Angst erfüllt jeder von uns gewesen ist. Rasur al-Anwar, möge er sein Helfer sein, hat in der Freitagsansprache danach sich erstmal bei allen Ahmadis weltweit bedankt für die Gebete und sagte bezüglich dieser Liebe zwischen dem Kalifen der Zeit und der Jamaat-Mitglieder: Diese beidseitige Liebe ist von Allah erschaffen. Es ist eine solche Beziehung, für welche es in den weltlichen Beziehungen keinen Vergleich gibt. Mir gefällt der folgende Satz von Khalifatul-Masih al-Awwal sehr: Der Khalif der Zeit und die Jamaat sind zwei Namen von ein und derselben Sache. Dann einige Beispiele aus dem Leben von Muslim Maud Silano. Muslim Maud Silano sagte: Ich kann mit voller Gewissheit sagen, dass die Liebe und Verbundenheit, die ich aufgrund meiner Stellung, also als Khalifatul-Masih, für die Mitglieder empfinde, und das Mitgefühl und die Barmherzigkeit, die ich im Herzen empfinde, kein Vater für seinen Sohn haben kann, noch ein Sohn für seinen Vater. Dann sagte Muslim Maud Silano seine Jamaat, als wir uns alle ansprechen: Gibt es etwa einen Unterschied zwischen euch und jenen, die sich vom Khilafat abgewendet haben? Wir wissen alle, dass es einige Mitglieder in der Jamaat gegeben hat, die sich vom Khilafat abwendeten und dachten, dass sie so Erfolg haben können. Also Muslim Maud Silano sagte, es gibt keinerlei Unterschied. Dann gibt es aber noch einen gewaltigen Unterschied. Und zwar den, dass es für euch einen Menschen gibt, der sich um euch sorgt, der eine Liebe für euch empfindet, der euren Schmerz als seinen eigenen Schmerz empfindet, der euer Leid als sein eigenes Leid erachtet, der für euch zu Gott betet. Aber sie haben ihn nicht. Um euch ist er stets besorgt. Er empfindet Schmerz für euch. Er betet ständig für euch mit äußerster Inbrunst.
sie haben niemanden desgleichen.